Der Feind ist im Nordwesten durchgebrochen. Schnell! Lauf! Schnell, wir müssen Lord Lorien erreichen. Sie sind überall! Das muss der Feind sein! Zieht eure Waffen! Der Feind wird stärker. Schnell! Schnell! Zieht eure Waffen! Für dich ist in dieser Welt kein Platz. Hört mich zu! Hinterhalt! Die Gemeinschaft vernichtet die Orks! Keines Orgen retten! Hier ist der Zwerg, der euch einst. Wir müssen nach Handeln! Kreatur des Schattens! Wir müssen aufpassen. Zombies lässt sich nicht im Stich. Zombies lässt dich nicht im Stich. Sie sind uns nicht gewachsen. Wir müssen sie aufhalten. Wir dürfen nicht zögern! Wir dürfen nicht zögern! Geht jetzt! Die Gemeinschaft naht! Hier entlang, über die Brücke! Bleibt mir! Wir brauchen Kasernen, um mehr Kriege auszubilden. Bleibt wachsam! Bleibt wachsam! Orks schenken unsere Wälder! Wir müssen ihre Sägewerke zerstören und den Wald versammelt fertig! Jetzt brauchen wir neue Krieger! Elbenkrieger! Wir schützen unsere Heimat! Hinterlasst keine Spuren! Macht euch bereit! Moria-Orks kommen aus dem Norden! Wir werden diesen Krieg gewinnen! Der weiße Turm wird wieder erstrahlen! Ich lass dich nicht im Stich! Wir sind hier, um Mittelerde zu schützen! Halt durch, Herr Frodo! Ich komme! Die Elben sind hier, um gegen Sauron zu kämpfen! Orks nähern sich der nordwestlichen Brücke! Sammelt eure Truppen und macht euch kampfbereit! Ihr werdet sehen! Meine Größe spielt keine Rolle! Feind wird stärker! Wir sind hier, um Mittelerde zu schützen! Wir müssen zusammenbleiben! Der Feind ist unter uns, Männer! Wir sind hier, um Mittelerde zu schützen! Zwei Feinde machen sich auf! Ihr werdet sehen! Meine Größe spielt keine Rolle! Lasst sie nicht durch! Wir müssen das Größte vernichten! Haltet die Stellung! Tempst entschlossen! Bleibt wachsam! Sie haben angegriffen! Zubas lässt dich nicht im Stich! Mir nach! Der Feind kommt über uns! Bleibt zusammen! Höhen, Trolle! Sie kommen von Norden! Bereit machen, Bogenschützen! Zieht eure Waffen, Elben! Wir sind Krieger des Auenlandes! Sie werden diesen Tag verfluchen! Komm schon! Du schaffst das! Überlass sie mir! Da sind sie! Was sollen wir tun? Wir müssen bereit sein! Wir dürfen nicht wanken! War das schon alles? Sie sind keine Gegner! Ich werde mich beeilen! Unsere Kuppen werden angegriffen! Ich bin gerade ziemlich beschäftigt! Wenn sie nicht zu mir kommen, muss es eben so gehen! Elende Bestie! Macht euch bereit! Der Feind ist im Nordwesten durchgebrochen! Schickt Verstärkung! Los! An mir kommt keiner vorbei! Orks nähern sich der nordwestlichen Brücke! Sammelt eure Truppen und macht euch kampfbereit! Wir ziehen an eurer Seite in diesem Krieg! Werden wir diese Kerle nur los! Zieht eure Waffen! Ich will nur helfen! Bringen wir es hinter uns! Ich will endlich meine Ruhe! Wir ziehen an eure Weite in diesem Krieg! Vernichtet sie! Unsere Truppen werden angegriffen! Die Großheit muss hier enden! Diese beiden fliegen wie Brüder! Ein blutender Gondor! Haltert eure Stellungen! Macht ein letztes Brat! Wir müssen hier auf Mittelerde zu schützen! Wenn sie nicht zu mir kommen, muss es eben so gehen! Macht euch bereit! Ihr Herr! Wir schützen unsere Heimat! Macht euch bereit! Was mache ich hier eigentlich? Da lang! Kommt schon! Ich lasse dich nicht im Stich! Es gibt noch Hoffnung! Folgt mir! Was ist mit Frühstück? Machen wir einen Spaziergang! Samwise lässt dich nicht im Stich! Überlasst sie mir! Orcs nähern sich der westlichen Brücke! Sammelt eure Truppen und macht euch kampfbereit! Wir schützen unsere Heimat! Samwise lässt dich nicht im Stich! Macht euch bereit! Hier entlang! Bereit! Los jetzt! Wir können hier kein Nickerchen machen! Das muss der Feind sein! Wir müssen zusammenbleiben! Wir müssen zusammenbleiben! Sie haben angegriffen! Ich werde mein Volk verteidigen! Der Weiße Turm wird wieder erstrahlen! Ihre Großheit muss hier enden! Hierher! Seid bereit! Zurück in die Dunkelheit! Heute kämpfen wir! Unsere Gruppen werden angriffen! Sieh deine Waffen! Vernichtet sie! Kämpft kapfer, Männer! Seid bereit! Feind wird stärker! Schlagt rasch zu! Ich will endlich kämpfen! Hört mir zu! Folgt mir! Hierher! Die Trolle und Orcs warten sich auf einen letzten Angriff vor! Müssen wir denn immer werden? Bleibt wachsam! Ich werde sie in Schach halten! Vernichtet sie! Zurück! Schnell jetzt! Wir haben nicht viel Zeit! Hey! Unsere Feinde! Sie sind hier! Wir müssen weiter! Schnell jetzt! Ihre Großheit muss hier enden! Diese beiden fliegen wie Brüder! Haltet eure Stellungen! Mach deinen letzten Atemzug! Mach deinen letzten Atemzug! Aaaaaah! Der Feind ist da! Nur der Wind! Gleich fällt er! Wir werden angegriffen! Seid wach! Wir dürfen nicht wandten! Schnell! Zurück in die Dunkelheit! Männer des Westens! Wir müssen zusammenbleiben! Der Feind wird stärker! Hier entlang! Nur wird ihr geheilt werden, denn ihr habt geholfen, unsere Heimat zu wecken. Die Unwärter schuldigen Bürger Rohans müssen gerettet werden. Rohan liegt im Zentrum Mittelerdes. Immer schon war das Land der Pferdeherren umkämpft, doch nun sehnen sich die Menschen Rohans nach Frieden und Freiheit. Besiegt alle Truppen Isengards! Rohirin! Wir müssen unser Land verteidigen! Das Gehöft ist fertig. Wir haben ein neues Gehöft. Wir müssen uns ortsjagen! Macht euch kampfbereit! Rohan darf nicht untergehen! Folgt mir! Wir müssen alle kämpfen! Bewaffnet euch mit Schwert zu schiffen! Haltet die Augen offen! Der Schießstand ist bereit! Wir reiten! Vorwärts! Beeilen wir uns! Folgt mir! Ja! Wir müssen unser Land verteidigen! Wir müssen unser Land verteidigen! Der Feind ist nah! Diese Kreaturen müssen vernichtet werden! Der Feind ist hier! Schlagt Alarm! Rohirin! Menschen der Rittermarkt! Für den König! Da sind noch mehr! Der Feind! Entdeckung Männer! Tod! Allen Feinden! Tanzläufe! In den Abgrund mit euch! Dies ist unsere Stunde! Ja! Unsere Festung wird untergriffen! Wir reiten nach Hause! Dies ist unsere Stunde! Ja! Los! Benutzt alles als Waffe! Haltet die Augen offen! Rohan darf nicht untergehen! Reiter der Markt! Los! Ich glaube, dort ist der Feind! Wir haben ein neues Gehöft! Dies ist unsere Stunde! Der Feind ist unter uns, Männer! Für den König! Holt eure Waffen! Lasst uns Orts jagen! Haltet die Augen offen! Wir müssen einiges reparieren! Wir müssen einiges reparieren! Lass die Hoffnung nicht fahren! beschädigt! Schädigt! Dies ist unsere Stunde! Unser Volk braucht uns! Holt eure Waffen! Wir müssen alle kämpfen! Wir müssen unser Land verteidigen! Verteidigt dieses Land! Wir tun, was in unserer Macht ist! Wir tun, was in unserer Macht ist! Reiter der Macht ist! Reiter der Macht! Wir sind ein starkes Volk! Wir gehen da rüber! Hier entlang, meine Freunde! Wir haben ein neues Gehöft! Oh, Hirim! Da sind sie! Was sollen wir tun? Schaut euch um mich, meine Freunde! Sie greifen an! Boah! Dies ist unsere Stunde! Vorwärts! Vorwärts! Tot allen Feinden! Lasst sie nicht vorbei! Reigt sie zurück! Lauft! Nichts wie weg hier! Macht euch kampfbereit! Abscheuliche Kreaturen! Vernichtet sie! Für den König! Unsere Kumpen werden angegriffen! Folgt mir! Wir reiten! Verteidigt dieses Land! Folgt mir! Sammelt euch im Lager! Wir sind ein starkes Volk! Unser Land versinkt im Schatten! Dies ist unsere Stunde! Macht euch kampfbereit! Verteidigt dieses Land! Beeilen wir uns! Beeilen wir uns! Vorwärts! Los! Ja! Beeilen wir uns! Vorwärts! Wir reiten! Wir kommen zu spät! Sie haben das Gebiet bereits besetzt! Reiter Rohans! Reitet! Sie greifen an! Reihe neu bilden! Für den König! Für Herr und Land! Rückzug! Wir müssen alle kämpfen! Wir werden gebraucht! Haltet eure Stellungen! Sag das zu! Wir nutzen alles als Waffe! Ich habe sie! Haltet die Augen offen! Für den König! Für den König! Das neue Upgrade ist bereit! Dies ist unsere Stunde! Schlag rasch zu! Sie greifen an! Wir müssen unser Land verteidigen! Attacke! Werft sie alle nieder! Sie haben uns schon zu lange verspottet! Die geschmiedeten Klingen sind fertig! Sie greifen das Lager an! Wir werden uns immer an diesem Tag weg! Wir müssen unser Land verteidigen! Die Elgin werden diesen unreichen Tag besungen! Wir ziehen in den Krieg! Die Elgin werden diesen Julien ein implantatet! Wir sehen uns schon wieder! Mann, die Winkelj ridiculous! ởal die我的 Arbeit ist zu zerstμη Demon! Ich sage ihn zu viel! Jetzt kommen Sie nun einfach weg! Bis zum nächsten Mal! Was sogar selbst aus der Kraft!